Äh, was hast du denn da jetzt vor? Skaten. Es muss so cool sein, vom Skaten einfach leben zu können. Bock? Girl Skate Festival. Beim Finale in Köln sind safe auch Scouts da. Alter! Es ist übel gut. Wir müssen uns nur in Frankfurt beim Freundschaft durchsetzen. Ich mach mit, wenn Sie mitmachen. Freien gehört dazu. When you fall, get up. Get up. Cooler Name. Ey, unser neuer Crewname. Get up. Get up! Get up! Get up! Wir müssen einfach doppelt so gut sein. Noch nie auszugleichen. Ey, wir müssen üben. Wann geht das? Ich will gewinnen, was willst du? Ich hab keinen Bock mich zu pushen, nur wegen deinem großen Traum. Ja, dann geh doch. Ja, mach ich auch. Das alles ist vorbei. Dann haut doch ein Parade ab! Jeder verhaut mal was im Leben. Okay? Du musst entscheiden, welchen Weg du gehen willst. Wir brauchen dich in Köln. Ich brauch dich in Köln. Seit es uns gibt, sind wir eins. Ich glaube, jetzt wird sich alles verändern. Deine Träume und Ziele haben gar keine Grenzen. Es kommt nicht mal auf die Skills drauf an, sondern auch auf die Persönlichkeit. Und die haben wir ja. Es wird nice besprochen!